Ich bin von Katzenstein und wie man hier sieht, habe ich mich etwas fürs LARP vorbereitet und habe ein paar Produkte von Fake-Steel eingekauft, die ich jetzt in diesem Video vorstellen möchte. Zunächst zeige ich euch diese beiden schönen Schwerter, die ich bestellt habe. Danach noch ein paar Handschuhe, die ich bestellt habe und einen Armbrustbogen. Und zum Ende habe ich noch eine Überraschung, die ich noch zusätzlich bei Fake-Steel gekauft habe und tatsächlich sehr zufrieden mit dieser bin. Also viel Spaß bei dem Video. Die allererste Waffe, die ich euch vorstellen möchte, ist dieses Falchion hier. Ich habe jetzt beim Falchion, bei diesem hier, die allerschwerste Variante genommen, nämlich diesen Kernstab, der rechteckig ist und auch als Heavy angezeigt wird auf der Seite von Fake-Steel. Tatsächlich, ich bin mit diesem Falchion so dermaßen zufrieden. Das ist einfach eine absolut geile Waffe. Ich habe das jetzt mal gerade gewogen mit diesem schwereren Kernstab. Wiegt das insgesamt grob 700 Gramm. Liegt dadurch auch echt gut. Eigentlich fast wie eine echte Waffe in der Hand. Es ist natürlich kein Vergleich. Ich zeig mal hier mein echtes Falchion. Das wiegt deutlich mehr. Ich glaube 1,6 Kilo, wenn ich das richtig weiß. Aber wenn man mal die beiden Waffen vergleicht, sehen die hier tatsächlich super ähnlich aus. Das finde ich auch bei Fake-Steel extrem cool, dass die Waffen erstmal selber zusammenstellbar sind. Ich habe bei dem Falchion hier die Cleaver Blade genommen. Es gab auch eine, die hier diese Aussparung hat. Wäre auch eine Möglichkeit gewesen. Ich fand nur die extrem breite Klinge noch sehr viel cooler. Aber tatsächlich, es wirkt wie ein echtes Falchion und es fühlt sich einfach mega geil an. Ich bin so dermaßen froh, dass ich diese Waffe bestellt habe. Sechs mal vom Nahen. Hier diese ultra breite Klinge, die sich runter zur Parierstange einfach verjüngt. Ich habe dann die Parierstange in diesem Graphit genommen. Genauso auch wie den Knauf hinten. Und das Leder, das wirkt jetzt relativ rot auf dem Bild, aber es ist tatsächlich das braune Leder. Auch hier muss man sagen, die Klinge ist immer noch ultra weich. Also ich glaube nicht, dass ich damit irgendjemanden verletzen kann. Obwohl sie nicht wirklich biegsam ist, also nicht so wobblig wie vielleicht manche andere Labwaffen. Was man nur sagen muss, die Parierstange, die ist tatsächlich ziemlich hart. Also wenn ich hier so drankomme an die Kante, das tut ein bisschen weh. Dafür hält sie natürlich auch extrem viel ab. Also das ist wirklich eine Parierstange, die schützt. Vom Knauf, ganz zu schweigen, der ist wirklich ultra hart. Also ich glaube nicht, dass der jemals kaputt gehen wird beim Kämpfen. Aber ich sollte achten oder darauf achten, dass ich damit niemanden hau. Genauso wie mit dem Teil hier. Das sollte dann wirklich nur zur Verteidigung genutzt werden beim Laub. Also von dem her, ich habe jetzt für das Falchion, glaube ich, um die 140 € gezahlt. Man kann ja hier sehr viel selber individualisieren. Also die Klinge, die Farbe von dem Griff und der Parierstange sowie den Knauf und auch den Kernstab. Und da wird es ein bisschen teurer teilweise als den Standardpreis von 128 €, glaube ich. Aber ich kann wirklich nichts sagen. Diese Waffe, ich habe auch schon ein bisschen mit der gekämpft. Ich finde sie einfach richtig geil. Also wenn ihr eine richtig geile Waffe haben wollt fürs LARP, dann würde ich euch tatsächlich sowas bei Fake-Steel empfehlen. Super einfach nur. Ich bin begeistert. Dann kommen wir zur zweiten Waffe, die ich bestellt habe, nämlich das Langschwert. Bei dem Langschwert hier handelt es sich um die sogenannte Training Line von Fake-Steel. Das heißt, die Waffen sind eigentlich nicht unbedingt fürs LARP ausgelegt, auch wenn ich finde, das ist so weich, dass man das durchaus auch für ein LARP benutzen kann. Wahrscheinlich ein bisschen härter als andere LARP-Waffen, aber eigentlich, ich finde es wirklich super. Es tut nicht weh. Genau, es handelt sich hierbei um diese Training Line. Ich glaube, das ist das Lichtenauer Schwert. Das wird so geliefert und ich glaube, es gibt auch nur das in der Art und Weise. Man kann, glaube ich, die Härte von der Klinge noch mal ein bisschen verändern. Die jetzt hier eher die härtere Variante ist, also auch für Hard Sparring. Aber wie gesagt, ich finde die eigentlich so schon echt gut.
Hat eine gute Haptik. Das Schwert lässt sich auch wunderbar greifen wie ein Langschwert. Also super beweglich tatsächlich auch. Und ich finde auch mit dem Griff, dadurch, der sehr entsprechend lang ist, hat man hier diesen guten Hebeleffekt. Was natürlich jetzt ein bisschen anders ist, ich meine, das ist eine Labwaffe. Ich habe auch richtige Langschwerter, die wiegen, ich sag mal, 1,5 bis 2 Kilo, sowas in der Richtung. Das liegt jetzt hier bei 1 Kilo, aber ich finde, das Gewicht spürt man trotzdem ein bisschen und kann es dann auch wie eine richtige Waffe führen. Also eigentlich auch super zufrieden. Ich kann das Schwert auch mal vom Nahen zeigen. Die Spitze. Ja, Klinge ist natürlich einheitlich. Und hier die schöne Parierstange, die in diesem super dunkel gehalten ist. Auch hier bei der Parierstange. Die ist wieder relativ hart, also die würde ich nicht gerne abbekommen. Gerade wenn ich hier so einen Mordschlag machen würde ich damit echt aufpassen. Hält natürlich dann auch wieder super Klingen ab, wofür es auch da ist. Genau wie auch der Griff. Der ist auch wieder super hart. Aber gut, muss man einfach aufpassen und dann andere Leute nicht damit hauen. Und auch hier der Griff. Also ja, bei manchen Laubwaffen sind die immer relativ weich, sage ich jetzt mal, und lassen sich nicht so gut anfassen, aber der ist auch wirklich super hart und schön, schön ergonomisch für die Hand geformt. Was man jetzt nur bei der Waffe sagen muss, die ist an der einen oder anderen Stelle tatsächlich nicht ganz so schön verarbeitet. Also man sieht hier zum Beispiel, da sind so ganz leichte Reste, so mit ein bisschen schärferen Kante. Auch hier vom Guss einfach. Auch hier der Teil. Zeig mal so. Hier sieht man es ganz gut. Und hier der Teil, der ist auch ein bisschen, naja, also die Klinge geht nicht überein zur Parierstange, sondern ist hier so ein bisschen reingedrückt. Ich glaube, hier sieht man es ganz gut. Das ist nicht ganz so schön. Ja, hier, genau. Aber okay, ich meine, das ist halt ein kleiner Schönheitsfehler, aber ist nicht schlimm. Muss mal schauen bei der Kante, ob ich die noch vielleicht irgendwie abschleife, weil die dann doch vielleicht, wenn man dann ein bisschen Kontakt hat, nicht ganz so angenehm ist. Aber auch für das Schwert, ich glaube, die richtigen Laubschwerter von Fake Steel, also die Langschwerter, sind, glaube ich, bei irgendwas mit 200 Euro oder so. Das ja habe ich jetzt für 137 Euro bekommen. Also wer sich vielleicht da noch ein bisschen Arbeit machen möchte und dafür die Waffe ein bisschen günstiger haben möchte und vielleicht auch nicht ganz so perfekt schön, ist, glaube ich, mit diesem Langschwert hier super bedient. Also ich würde, glaube ich, auf jeden Fall zufrieden sein, damit zu kämpfen und jede Menge Spaß haben. Definitiv, ja. Als nächstes zeige ich euch jetzt das hier. Das ist ein Armbrustbogen von Fake Steel. Bei dem Bogen handelt es sich um einen 15-Pfund-Bogen. Der ist flexibel, kann sich gut durchbiegen, muss halt jetzt noch an einen Armbrustaft logischerweise rangemacht werden. Ich habe da jetzt noch nicht viel ausprobiert, aber ich muss sagen, der hat 60 Euro gekostet. Wenn ich jetzt noch einen gescheiten Schaft mache, dann kann ich damit eine relativ günstige Armbrust bauen. Kann ich auch mal von nahen zeigen. So, hier kann man wunderbar eine Sehne einhängen. Und hier, das finde ich ganz cool, hier sieht man es, sogar so eine Markierung, wo ungefähr die Mitte der Armbrust ist. Und schreiben sie es hier auch wunderbar drauf, nämlich mit diesen 15 Pfund. Genau. Und das ist auch relativ hart. Also ich glaube nicht, dass es kaputt geht. Lässt sich hier gut biegen. Also ich glaube, damit kann man eine sehr schöne Armbrust bauen. Und vor allem für den Preis. Ich finde mal einen Bogen für eine Armbrust, der 60 Euro kostet. Das ist ja fast geschenkt. Naja, bin ich auf jeden Fall sehr gespannt. Der nächste Artikel, den ich bei Flexi bestellt habe, sind hier diese Lederhandschuhe. Die gibt es einmal in schwarz und auch in braun. Die braunen werden nicht so mit diesem Muster hier geliefert. Das hat meine Freundin bereits einfach drauf gemalt. Finde ich sehr cool. Was mir an diesen Handschuhen ziemlich gut gefällt, ist, dass sie ziemlich ähnlich sind wie die Handschuhe, die ich sonst immer kaufe. Nämlich die hier. Die sind eigentlich fast genau gleich.
Und auch preislich kosten die beide ungefähr 50 € und sind auch in ähnlichen Größen vorhanden, also erhältlich. Ich muss aber tatsächlich sagen, die von Fake-Steel, ich finde die besser. Bin mir nicht so ganz sicher, ob diese Handschuhe aus echten Leder sind. Dafür ist das Leder ziemlich weich. Aber was super geil ist, ist, dass dieses Leder nicht erst vorgedehnt werden muss. Also bei den anderen Handschuhen, die ich bestellt habe, die waren am Anfang sehr starr und ich musste die erstmal sehr viel eintragen, bevor ich die überhaupt benutzen kann. Die hier, im Gegensatz, sind direkt eigentlich sehr weich und können eigentlich super gut benutzt werden. Und vor allem muss man auch sagen, die Naht innen in den Handschuhen stört sehr viel weniger für die Hand. Also die ist sehr viel weicher als bei den anderen Handschuhen, die ich habe. Auch die Größen. Ich habe jetzt hier die gleichen Größen bestellt wie meine ursprünglichen Handschuhe. Und die passen ideal zusammen. Also wenn ihr normal, keine Ahnung, Handschuhgröße 10 habt, wie ich jetzt zum Beispiel, dann könnt ihr bei Fake-Steel wunderbar auch die Handschuhgröße 10 bestellen und habt dann sehr gute Handschuhe fürs LARP oder fürs Reenactment, was auch immer ihr machen wollt. Was vor allem bei den Handschuhen auch mega cool ist, das sind jetzt hier die, ich glaube, gepaddeten Lederhandschuhe heißen die, glaube ich. Die haben tatsächlich hier eine sehr gute Polsterung. Also, ich weiß nicht mehr genau, was da drin verbaut ist, aber gerade hier am Handrücken, wo es wichtig ist, oder auch ein bisschen hier an den Fingern, ist eine sehr gute Polsterung, sodass dann ein Schwert, was man drauf kriegt oder was auch immer für eine Waffe, dann doch sehr gut abgehalten wird. Und ich glaube, ich habe die noch nicht viel benutzt, aber ich bin gespannt, wie die sich dann im Kampf geben und wie gut sie meine Hände schützen. Ich bin aber sehr überzeugt. Also dadurch kriegen die bei mir auch eine ganz klare Kaufempfehlung bei Fake-Steel. So, jetzt kommen wir zu dem kleinen Bonus, den ich habe. Ich habe bei Fake-Steel ja jetzt relativ viel Geld ausgegeben für die ganzen Sachen, die ich gekauft habe. Dann dachte ich mir, kaufe ich mir gleich das hier dazu. Das sind ganz kleine Hasen als Anstecker für zum Beispiel Hüte oder auch Gürtel. Habe ich mir insgesamt, drei von denen gekauft. Die kosten, glaube ich, 8 €, wenn ich es richtig weiß. Aber ich finde, das hat sich wirklich gelohnt. Also man kann die wunderbar an irgendeinen Gürtel ranmachen, an den Hut oder an sonst irgendein Kleidungsstück und hat gleich hier so einen coolen Hasen, die sehr historisch auf irgendwelchen Bildern gab mit so einer schönen Mordaxt. Die sind hinten mit solchen kleinen Nadeln ausgestattet, 3 Stück. Genau. Das kann man dann zum Beispiel durch so Leder durchstecken oder auch halt einfach durch Stoff und dann an der Rückseite so umbiegen. Dann sitzen die Dinger sehr gut. Wenn man natürlich möchte, kann man das dann alles auch noch festnähen. Genau. Um das dann wirklich ganz sicher zu halten, aber ich glaube, die halten auch so super gut. Also ich finde, das ist wirklich ein sehr schönes kleines Accessoire. Und soweit ich das noch in Erinnerung habe, hat Fake-Steel relativ viele von solchen kleinen Ansteckern, die natürlich nicht ganz günstig sind, aber ganz ehrlich mal, wenn ich so einen Hase mit einer Mordaxt an irgendeinem Hut haben oder so, einfach nur geil. Ja, das war's jetzt mit meinem Kurzreview über meinen Einkauf bei Fake-Steel. Ich habe es ja schon in irgendeinem anderen Video, wo ich die Axtköpfe oder die Köpfe für die Polearms, also für den, ich hole das blöde Ding mal kurz, für den hier und für die Hellebarde habe ich ja schon mal eine Bewertung gemacht, war ich auch schon richtig zufrieden mit den Dingern. Genau, und das kann ich jetzt hier zu den Schwertern und auch allen anderen Artikeln, die ich jetzt gekauft habe, wirklich sagen, ich bin top zufrieden mit Fake-Steel und kann diesen Shop einfach nur weiterempfehlen. Es dauert relativ lange, zumindest mal nach Deutschland, bis es geliefert wird. Ich habe, glaube ich, ungefähr einen Monat gewartet. Also das muss man sich natürlich überlegen, wenn man jetzt kurzfristig auf ein LARP-Event geht, dass man das weit im Voraus plant. Aber, also, was soll ich sagen, für den Preis
Top-Qualität. Wird sich natürlich erst nach einigen Jahren in der Benutzung zeigen, wie gut die Waffen abschneiden. Ich bin zuversichtlich, weil die ja auch keinen Latex haben, sondern aus Schaumstoff einfach sind und dadurch auch eine längere Haltbarkeit haben müssten. Naja, das Ergebnis wird sich in der Zukunft weisen. Von dem her wäre ich jetzt fertig bei meinem Review. Ihr könnt mir ja mal sehr gerne in die Kommentare schreiben, was ihr schon von Fakesteel bestellt habt und wie zufrieden ihr wart. Oder vielleicht auch, was ihr empfehlen würdet von dem Shop. Ich würde mich auf jeden Fall freuen, wenn ihr was schreibt, über das wir diskutieren können und uns gemeinsam austauschen können. Von dem her bis zum nächsten Review auf meinem Kanal von Katzenstein.